Jetzt kommen wir wieder zur Musik, meine Damen und Herren. Auf Platz 14 finden wir normalerweise ein irisches Volkslied, so würde ich das mal bezeichnen. Und dieses Lied wurde von Finn Lizzy zur Rockhymne gemacht. Finn Lizzy, das waren der Sänger Phil Linnet und Gitarrist Eric Bell. Phil Linnet ist leider nicht mehr unter uns, aber dafür ist Eric Bell heute bei uns. Hier ist Platz 14. Eric Bell with Guy in the Jar. Hier ist Platz 14. Eric Bell. Untertitelung. BR 2018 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 Arie Bell with you in the job.